Hallöchen, ihr Lieben, und herzlich willkommen zurück zu Wylde Flowers. So, ich habe gerade gesehen, dass dort unten jemand auf uns wartet. Aber wir müssen erstmal unsere ganzen Pflanzen hier gießen. Und wir können sogar Baumwolle wieder sammeln. Ist sehr gut. Aber ich brauche auf jeden Fall nochmal neue Baumwolle. Ich werde hier nochmal Hopfen ansehen. So, den werden wir gießen. Und dann einmal hier noch gießen. Und Erde ist auch schon wieder fertig. Ich weiß gar nicht, habe ich noch genug Erde? Ich habe noch genug Erde. Gut. Wer stand denn hier? Ach, Thomas. Good morning, Thomas. Not such a good morning at my farm. My well water's coming up full of mud and silt. Oh, is it broken? No, that means it's about to go dry. The drought has gone on too long. Well, you're welcome to use my well if you need to. Appreciated, but that's not gonna solve the problem long term. Yours will go dry soon too, I suspect. And while you're planning for this dry spell, might want to check in with everyone in town. This has been a scorcher of a summer. I will. Hey, thanks for giving me a heads up, Thomas. Thomas sagt, dass in Fairhaven eine Dürre herrscht. Hör dich in der Stadt um und bringe in Erfahrung, ob alles gut geht. Okay. Out of all the ranchers Otto could have handpicked to move into the ranch, he chose Marty? I asked if his animal husbandry program had any classes on sustainable ranching, and he said, I'll make things sustainable one day, once I get this place off the ground. We all know what one day means, Marty Emerson. Okay, Thomas, alles klar. Also, haben wir denn ein paar Früchtchen? Nein, haben wir nicht. Aber wir haben wieder ein paar Eier und müssen unsere Hühnchen ein wenig füttern. Unsere Kühe versorgen sich ja selbst, dadurch, dass wir jetzt das Feld haben. So, ich muss aber wahrscheinlich auch nochmal Futter kaufen. Bei Martin. Komm mal her. Oh, ich habe dich nur gestreichelt. Ich habe dir gar kein Futter gegeben, oder? Genau, du willst ja noch Futter haben von uns. So, eure Eier habe ich ja schon. Und du bekommst noch was. Und dann möchten wir heute nach Ravenwood Forest gehen. Du hast nix. Wo sind meine Kühe? Du hast wieder Milch für uns. Sehr gut. Du wirst dafür gestreichelt, weil du uns was gegeben hast. Eigentlich müsste ich ja die Hühner dann auch streicheln, ne? So, komm mal her. Wie sieht es bei dir aus? Auch nochmal Milch. Sehr gut. Ach ja, unsere Farm ist doch wirklich wieder richtig schön geworden. Also, wir sollen in die Stadt gehen. Wir sollen aber auch in den Ravenwood Forest gehen und mit Errol sprechen. Das ist natürlich alles so eine Sache. Ich würde sagen, komm, wir gehen erstmal nach Ravenwood. Hallo? Haben wir denn hier noch irgendwas? Oh, wir brauchen hier Kerzen. Ich brauche Kerzen, muss unbedingt verraten. Okay, eine kann ich auf jeden Fall noch herstellen. Federn müsste theoretisch gesehen auch möglich sein. Dazu muss ich meine Hühnchen, glaube ich, streicheln. Müssen wir erstmal schauen. Ich soll mit Errol reden. Hallo, mein Lieber. So, you are to learn how to walk a mile in a cat's paws, are you? Yes! Finally! I've been waiting for years! I don't usually say this, but patience. Don't forget respect for the creatures allowing you to use their corporeal forms. What? I thought we were going to learn how to transform into cat form. Don't be ridiculous. No one can do that. But we can politely ask animals if we can ride along in their bodies for a while. Exactly. Grey Malkin and Cleocatra here are experienced with ride-alongs. Oh, of course, of course. Dara, Violet, it's time for you to ask permission. Grey Malkin, you are the noblest of felines. I would be grateful to walk with you. Is this some sort of joke? A hazing ritual or something? Friends,
please excuse the manners of our newest member? Her speciesism is brought on by ignorance rather than malice. Now, I can sense the thoughts of our fine friends with gills and feathers and fur. But what makes you unique, dear witches, is that you can share their consciousness. Dara? Cleopatra must know she can trust you. Oh, okay. Cleopatra, can I, walk with you? She said, of course. Now, take these shape-shifting incantations. You'll need to cast them on your chosen cat. Wirke den Tiergestaltwandlungszauber auf deinen Tiervertrauten. Das ist deine Katze. Okay. Dann wollen wir mal. Holy ham sandwiches! It worked! I'm a cat! Not just any cat, but your familiar. And she sees so much more than humans. Now off with you. Do your skulking. Oh mein Gott, wir sind eine We need to Mietz. head to the Consciousness Center. We've got to find out what's been happening there. Wait, you sound normal. That's wild. It raises so many questions, but we gotta scamper. There's no time to waste. Folge der Katze zum I Zentrum know für being a Bewusstsein. cat is bonkers, but come on, no dawdling. Oh mein Gott, ich bin eine Miezekatze. Wow, cool. Kann ich auch irgendwas machen? Ich kann immer noch auf mein Inventar zugreifen. Wahnsinn, Wahnsinn, wir sind eine Miezekatze. Ich bin schneller als du. Kann ich auch mit I know Menschen being a reden? cat is bonkers, but come on, no dawdling. Okay, ich trödle nicht. Bin sowieso schneller als du. Das ist so geil. Violet und ich sind Katzen. Ding, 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 ding. Oh, da ist er ja schon. I know Ah. being a cat is bonkers, but come on. Ja, ich beeile mich doch schon. Ich bin doch sowieso schneller da als du. Okay, aber wie kommen wir da rein? It's Ach, go die Tür time. ist offen. We need to be totally silent. If they catch us in here, they might think we're just mousers keeping the center clean. Ew. But they're not gonna turn a blind eye if we start spouting the Queen's frickin' English. Cat's got my tongue. Got it. Notebook, notebook. I wonder where it is. Suche im Zentrum für Bewusstsein nach Camerons Notizbuch. Das könnte es doch sein, oder? Ah, here it is. And the presence of malcontents seems to be on the rise in our fair town. It's they who spread the pagan beliefs we saw at the summer festival. Whatever they may call themselves, their purpose is clear: to sow chaos and keep you from your true potential. That's a lie. Who is that? Find them! Oh, a disembodied voice! It has to be witches. Oh, I mean, malcontents! Time to scram. Whew! Cleopatra is fast. That run barely took any effort. Glad you enjoyed it, because I think the incantation is about to wear off. Man, human senses are nothing compared to cat senses. Whew, I know, right? Thank you, Grey Malkin. You're the best, Cleopatra. Meow, Now, meow. let's take a look at this journal. We have a heck of a report to make to the Coven at the next meeting, that's for sure. Sprich mit der Hohenpriesterin und erzähl ihr, was du im Zentrum des Bewusstseins erfahren hast. Ich kann gleich mal mit dir reden, wegen der Gießkanne. Hi there, Violet. How's your garden doing? Sunflowers like sun, but not feeling like they're on the surface of the sun, you know? I've been recycling water as much as I can just to have enough water for my flower beds. And timing Sebastian in the shower. I swear, his hair routine is even more complicated than mine. But I think I might be done for this season after I harvest my last batch.
The bees need water more than the flowers do. Okay. Ich könnte ja mal was spenden. Pilze habe ich genug, da kriege ich wieder ein bisschen Magie zurück. Wunderbar. Violet lasse ich jetzt einfach mal hier stehen. Denn wir müssen ja noch mit dem ein oder anderen, mit der ein oder anderen Person reden. Dann brauchen wir auf jeden Fall noch Federn und wir brauchen noch eine Kerze. Die Frage ist natürlich, mit wem rede ich jetzt noch? Ich soll mit 8 Personen reden. Mit 8 Personen, wie es dir und beten geht, ne? Ich glaube, mit Cameron sollte ich vielleicht nicht reden, wenn ich da gerade mal war. Amira ist... Obwohl, doch, mit dem kann ich auch reden. Na, dann komm mal her. Hi, Cameron. This is your first Fairhaven summer too, right? Sure is. Come by the Consciousness Center anytime you need a break from the heat. We just installed new air conditioning. Not that air conditioning is a reason to go to a seminar, but it's not a reason, am I right? Okay. Dann geht's mal weiter hier. Hi, Damon. Gosh, you must be the one person whose business is doing well in the drought. Well, the problem with being the local watering hole is you have to have water to make beer. I've been bringing jugs of water over the ferry, but the prices keep going up. My taps may be running dry soon. I'm not sure I have the heart to tell Bruno. Kann ich denn mit dir auch reden, Kim? Nee. Du hast kein Symbol da und du auch nicht. Okay. Ah, Kai ist da. Kann ich meinen Stoff verkaufen? Die Kerzen auf jeden Fall nicht, aber die... So, das kann ich wegpacken. Den Stoff färbe ich auf jeden Fall noch ein. Kerzen mache ich noch. Das habe ich alles. Okay, dann brauche ich da nichts mehr. Hier kann ich aber noch Hi, reden. Lena. How are things going? Oh, busy, busy. We've ordered jugs of water from Milkwater. Everyone seems to need more than the town pipes can supply. So if you need some water, they should be coming off the ferry soon. Oh, and if you have any eggs to sell, that would be great. Marty's hardly got any lately. I can't wait until this dry spell is over. Okay, Moment. Ich verkaufe mal noch nichts bei dir. Ich behalte das mal alles. So, warte mal, kann ich mit... Ah, mit dir kann ich auch reden, deswegen. Gut. Hi, Giva. I hope the drought isn't messing with your instruments. On the contrary, I couldn't have asked for anything better. This drought is isolated to Fairhaven. It isn't occurring in Milkwater, which makes it perfect for research. I want to take several groundwater samples and see how much moisture remains in the soil. This drought can't be that special. That's what everyone here seems to think. But I just can't believe that. Okay, gut. So, wir haben mit 3 Leuten oder so, glaube ich, gesprochen. Hast du vielleicht noch irgendwas zu erzählen? Nein, du hast nichts zu erzählen. Baking something new, Angus? Yep. It's my little bro's favorite. I'm the middle child of 3 boys, so it was non-stop chaos growing up. But I could always get Jamie to calm down if I gave him one of these. You don't have any siblings, do you? That must have been a bit lonely growing up, no? It was lonely sometimes, but I don't really think you need a big family. Just a close bond with the ones you love. I've been trying to convince Francis of that. He wants kids, but I think we can be each other's family. Francis and I are both the middle child of 3-child families. Maybe that's why we're perfect for each other. We're used to being the overlooked cheese in the sandwich. I hope Francis is able to find a place for himself here, and that everyone sees just how special he truly is. Tara und Argus sind nun neue Bekannte. Okay. Kann ich mit dem Bürgermeister reden? Ja. War ja klar. Hello, constituent. Faring well in the heat? I feel like a melted candle. Yes, well, we all must sacrifice to get through this drought together. Oh? What are you sacrificing? Well, you know... things. I must go. Important town business awaits.
So, mit Violet habe ich schon gesprochen. Vielleicht kann ich mit dir noch reden? Nee. Du willst nur die Brombeeren haben. Vielleicht müsste ich mit Parker noch reden. Vielleicht hat er auch noch Probleme mit Wasser. Nee. Shelby wäre da vielleicht noch. Huch. Und hier unser Tierzüchter. Nee, der nicht. Amira ist vielleicht auch hier. Nein. Amira ist nicht hier. Shelby, hast du irgendwas zu erzählen? Nee, auch nicht. Wie viele Personen fehlen denn noch? 2 Stück fehlen noch. Ich denke mal, mit unserer Ärztin, mit Amira, müssen wir auf jeden Fall noch reden. Du hast ja sowieso zu heute. Ich glaube, mit den Kindern, da bringt das nicht wirklich was. Mit Violet habe ich ja schon geredet. Die ist auf jeden Fall in ihrem Laden. Mit Shiva habe ich auch gesprochen. Und vielleicht muss ich mit dir noch? Ja. Hi, Natalia. Oh, there. Looks like it's gonna be another scorcher today, huh? And, that brings me to a bit of bad news. My water pressure's been too low to keep my slack tub cold enough to set my pieces when I'm done working them in my forge. I won't be able to upgrade any of your tools till the water's on full blast again. Of course, I can still melt your ore into ingots as you need. Okay. Thanks for letting me know. No worries. Hopefully this hot spell will pass soon. Okay, Moment. Ich könnte auf jeden Fall ein bisschen Eisen bei dir einschmelzen, ein bisschen Kupfer. Und Silber habe ich auch etwas. So, Spitzhacke brauche ich, glaube ich, nicht. Da habe ich ja schon die Goldspitzhacke. So, dann müssen wir mal schauen. Ah, das kann ich mitnehmen, das kann ich mitnehmen, das kann ich mitnehmen, das und das. Wunderbar, mein Kühen geht es ja eigentlich gut. Thomas ist dort hinten. Was sagen denn die Blaubeeren? Die brauchen noch ein bisschen. Wir fehlten jetzt aber eigentlich noch, mit wem ich hier noch sprechen kann. Eine Person fehlt noch, mit der ich noch quatschen muss, was das Problem mit der Gießkanne angeht. Das müsste ja theoretisch gesehen irgendein Farmer sein. Oh, mit dir vielleicht. Nee, mit Bruno kann ich nicht darüber When the reden. days got the longest, my dad would leave out milk for the fairies. I thought it was foolish. But sometimes, well, do you ever wonder if fairies are real? No, no. Definitely not. Okay, Bruno ist soft. Welcher fehlt noch? Mit wem müsste ich hier noch ein Gespräch führen? Schwierig, schwierig. Aber ich will ja eigentlich sowieso zum Hexenzirkel gehen, denke ich mal. Und mit Kai vielleicht? Nee. Mit dir? Auch nicht. Mit dir habe ich, mit Sophia kann ich auch nicht darüber reden. Mit Kim auch nicht. Amira. Mit Amira habe ich noch nicht darüber gesprochen. Ich könnte ja mal was wieder für meine Oma. Schwarzkümmel, Mondblume. Ich würde sagen, eine Mondblume. When I found out Lena was High Priestess, I wasn't really surprised. Some part of me always knew. But did she know the truth about me? Even when we were kids? So. Dum. Wer fehlt hier noch in dem Dorf, mit dem ich noch sprechen muss? Schwierig, schwierig. Die Mondblumen nehme ich auf jeden Fall mit, wenn sie einmal hier wachsen. So, da müssen wir natürlich mal schauen. Hier ist Amira.
Da kann ich jetzt aber nicht drüber sprechen damit, ne? Tara, Violet, was your mission successful? Was it ever? Once Ariel taught us how to transmogrify, we practically waltzed into the center. Dragging that journal away in cat form wasn't easy, but we managed it. He started a heading for a list here, possible malcontents. No names on it yet, though. That confirms my suspicions. This isn't just idle talk. Thank you, you two. You were excellent. What can I say? We make formidable spies. And you've performed admirably in your shape-shifting abilities. You may now shapeshift responsibly into a cat familiar after creating shape-shifting incantations of your own. In cat form, you'll be able to utilize their swift reflexes to catch fish and other useful items. Also, while the cat is in control, your body can be resting, so it allows for more hours in the day. Well done, both of you. Aufgabe abgeschlossen. Als Belohnung erhältst du die Tiergestaltwanderungszauber. Jawohl, wunderbar. So, jetzt muss ich nur noch mal schauen. Jetzt habe ich ja zurzeit erstmal keine weiteren Aufgaben. Ja. Außer noch mit den Leuten zu reden. Was das Wasserproblem angeht. Vielleicht ist es aber auch schon zu spät, um überhaupt mit irgendjemandem darüber zu sprechen. Schwierig. Ich frage mich, mit wem ich noch reden sollte. Ich kann ja mal schauen, ob vielleicht im Pub noch der ein oder andere ist, mit dem ich darüber reden kann. No one's called me Tommy since I was a kid. Besides, I can't watch someone while they're fishing. Makes me sick and heart sore. Your dad never said no to an afternoon of fishing. Here's Tara. Ask her instead. Don't go changing the subject. Now, why don't we just make it happen? Okay. Mit dir nicht, mit dir nicht, mit dir nicht. Mit euch habe ich alle geredet. Warte mal, kann ich bei dir vielleicht was verkaufen, was ein bisschen mehr Geld bringt? Bier und Apfelwein, das ist jetzt nicht so dolle, ne? Okay, neue Gegenstände in der Bar. Hey, das sieht aus wie Pina Colada. Ein eiskalter Cocktail, der mit Rum und Kokosmilch zubereitet wird. Das Trinken stellt etwas Magie wieder her, kostet aber Energie. Okay, dann lasse ich das lieber, würde ich sagen. Und ich habe wieder Fish and Chips bekommen. Wunderbar. So, ich glaube, die Brombeeren sind auch noch nicht fertig. Und die Blaubeeren auch nicht. Aber mit wem muss ich denn hier noch reden auf der Farm? Ich bin da jetzt eigentlich schon fast zu jedem gerannt. Außer vielleicht zu Tom. Naja, wir müssen morgen nochmal schauen. Eine Person fehlt definitiv noch. Und es ist schon wieder relativ spät. Mit der Katze kann ich nicht reden. Ich könnte ja natürlich... Moment, ich wollte schauen, ob ich so eine Kerze herstellen kann noch. So. Sehr gut. Müsste eigentlich auch wieder... Okay, Kerze ist fertig. Wein kann ich nicht herstellen. Aber ich kann nochmal Käse herstellen. Roten Stoff. So, hier fehlen mir noch die Sachen dafür. Dann stelle ich gleich mal noch ein bisschen Papier her. Ein bisschen Butter. Apfelwein geht nicht. Und Glas geht auch nicht. Na gut. Aber ich glaube, ich kann die Aufgabe auch noch nicht abgeben, weil es ist ziemlich spät. Federn, da muss ich meine Kühe, meine Dings da liebäugeln. Warte. Guck mal, ich hab was für dich. Ah, yes. I had wanted to try decocting this. Sehr schön. Wunderbar. Habe ich den Auftrag auch noch abgeben. Hey, Werwolf. So, dann geht's zurück. Dann würde ich sagen, warte mal, ich könnte mal schauen, was ich für so einen Zauber brauche.
So, für so einen Gestaltwandlungszauber. Tiergewandel. Oh, kann ich sogar 2 herstellen. 3 kann ich sogar herstellen, weil ich 3 die Muscheln habe. Na, dann machen wir das doch glatt mal. So, Tempotrink kann ich auch 2 herstellen. Kleine Dinge anziehen, machen wir auch mal noch ein. Zeit anhalten brauche ich noch nicht. Nachtsbeschwörungszauber brauche ich auch nicht. Belebenden Trank kann ich herstellen. Das reicht nicht mehr. Ein Ernteschubtrank geht nicht. Wunderwuchstrank kann ich aber herstellen. Und ich kann Rum, Whisky, das geht nicht. Und Wodka brauche ich. Kartoffeln geht auch nicht. Okay. Da kann ich nicht reingucken. Bauen kann ich auch nichts Neues. Dann würde ich sagen, es wird spät. Ab ins Bett. Und warte mal, den kleinen Baum hier, den fälle ich mal noch, obwohl ich eigentlich, denke ich mal, relativ viel Holz habe. So, gut. Dann war es das. Ich denke mal, Honig ist nicht fertig. Die Sonnenblumen will ich auch nicht wegpacken. Gut, dann würde ich sagen, ich gehe schlafen und wir sehen uns dann in der nächsten Folge von Wylde Flowers wieder. Und der nächste Tag ist angebrochen und ich sehe schon, Tomaten sind fertig. Also, bis zum nächsten Mal. Lasst gerne einen Daumen nach oben da. Macht's gut. Euer Basti. Tschüssi. Zombie Apocalypse.